Morabel ist ein Pokémon mit den Typen Wasser und Boden, existiert seit der dritten Spielgeneration, entwickelt sich aus Hydropi und kann sich selbst zu Zoompex weiterentwickeln. Seine Vorstufe Hydropi ist neben Gekkabor und Flamni eines der Starter-Pokémon aus der Höllenregion, für das man sich in Pokémon Rubin, Saphir, Smaragd, Omega Rubin und Alpha Saphir entscheiden kann. Morabel ist ein mittelgroßes, zweibeiniges und amphibienähnliches Pokémon. Die Fortbewegung in seinem schlammigen Lebensraum stehlt seine Hinterbeine, weshalb sich das Lebhüpfer-Pokémon im Gegensatz zu seiner Vorstufe zweibeinig fortbewegen kann. Morabels Körper ist hauptsächlich türkisfarben. Seine flossenhaften Arme laufen in platten Fingern aus. Am Hinterleib wachsen ihm zwei große Schweifflossen in dunkelgrauer Farbe, auch auf dem Kopf trägt es eine solche. Auffällig sind neben dem orangefarbenen Bauch seine runden, ebenfalls orangefarbenen Wangen, die verhältnismäßig viel Raum in seinem Gesicht einnehmen und mit spitzen Kiemenästen gespickt sind. Morabels Körper ist von einem klebrigen Film überzogen, der seine Haut vor dem Austrocknen schützt und ihm die Fortbewegung an Land ermöglicht. Das Austrocknen seiner Haut bedeutet eine Schwächung. In seiner Shiny-Form sind die in Blautönen gehaltenen Körperbereiche rosa-violett. Der Unterkiefer ist ein bisschen heller und die Schweifflossen sind in einem dunkleren Violett gehalten. Der Ring an seinem Bauch und die spitzen Kiemäste erstrahlen in einem Goldgelb. Morabel besitzt einen starken Angriff, sodass es Gegner durch physische Attacken wie Erdbeben großen Schaden zufügen kann. Es spielt gerne im Schlamm und lernt dabei, diesen Schlamm zusammen Vorteil zu nutzen und Feinde mit Schlammbomben anzugreifen. Wie alle Wasserstarter-Pokémon ist es mit genügend Zuneigung dazu in der Lage, von einem Attackenlehrer die Kombinationsattacke Wassersäulen zu erlernen. Falls sie mit Feuersäulen kombiniert wird, entsteht ein Regenbogen, welcher alle Ziele verwirrt. In Kombination mit Pflanzensäulen entsteht ein Moor, welches die Initiative des Gegners senkt. Ebenfalls teilte sich mit dem Wasserstarter die Standardfähigkeit Sturzbach. Besitzt ein Pokémon mit Sturzbach nur noch ein Drittel oder weniger seiner maximalen Kraftpunkte, erhöht sich die Stärke von Wasserattacken um 50%. Werden Kraftpunkte regeneriert, normalisiert sich die Stärke wieder. Seine versteckte Fähigkeit ist Feuchtigkeit, die explosive Attacken und Fähigkeiten wie finale Explosion oder Finalschlag unterbindet, solange es sich auf dem Spielfeld befindet. Morabel wird durch einen klebrigen Film aus Schlamm auf seiner Haut geschützt. Um diesen beizubehalten, verbringt es gerne viel Zeit damit, in Schlammpfützen am Strand zu spielen. Am wohlsten fühlt es sich auf instabilem Untergrund, wo Füße keinen Halt finden, und kommt auch im Schlamm besser voran als im Wasser. Wenn es schlafen will, gräbt sich dieses Pokémon mit Dreck ein. Dabei ist Morabel der zweite Teil der dreistufigen Entwicklungsreihe. Es entwickelt sich dabei aus Hydropi und kann sich selbst zu Zoompex weiterentwickeln, welches seit der 6. Spielgeneration eine Mega-Entwicklung vollführen kann. In der Entwicklungsreihe werden die Hauptcharakteristika von Hydropi beibehalten. Diese sind sein blaufarbener Hautton, die orangefarbenen aus drei Zacken stehenden Kiemen an den Wangen und die Flosse auf seinem Haupt. Durch jede Entwicklung gewinnt das Pokémon an Körpergröße, durch die zweite Entwicklung noch an orangefarbenen Zierelementen an den Gelenken, welche Ähnlichkeiten zu Ellbogen- oder Knieschonern aufweisen und seinem Wirken Ausdauer verleihen. Interessant ist, dass Morabels Farbgebung im Gegensatz zu Hydropi und Zoompex einen türkisen Stich hat und es statt einer Schweifflosse zwei besitzt. Wie alle regulären Starter-Pokémon entwickelt es sich durch Erreichen eines bestimmten Levels. In Hauptspielen wird die Entwicklung von Hydropi zu Morabel auf Level 16 und von Morabel auf zu Zoompex auf Level 36 ausgelöst und die Mega-Entwicklung mit einem Zoompex Need. Mit seiner Typenkombination ist Morabel immun gegen Elektroattacken, nimmt halben Schaden gegen Feuer, Gift, Gestein und Stahlattacken, vierfachen Schaden gegen Pflanzenattacken und der Rest macht normalen Schaden.